Ich weiß nicht, das letzte Mal, als ich schwimmen war, war ich sieben, also im Hallenbad. Sieben? Letztes schwimmen. Wie ne Scheiße. Also im Hallenbad halt, ne? Äh, am Strand irgendwie? Ach so. Ja, da war ich älter. Also wirklich selten sowas, also wie, hä? Was ist, Max? Du warst 20 Jahre lang nicht in einem Pool, das verstehe ich. Nein, in einem Hallenbad. Und offenes Bad. Ja, schön Hugo. Hugo! Ja, Hugo! Gute Frage. Freibad mit 15? Alter so. Freibad ist immer veräugt. Freibad ist früher. Von 14 bis 17. Freibad war OP. Eli, und wie viel ist das denn am Freitag? Abibi, ich glaube um, ich glaube um, ich weiß nicht, ich weiß es nicht. Ich weiß es nicht. Ich weiß es nicht. 5 Ho Bill extremen ist 2000. Ob es nicht die räd mesen bis zu bon,